Ja, wo war denn der Weg? Da is ja noch e Ruine. Aber da geht net hinter. So moin ich, komm ich nie uff. Oh Gott, nein. Lass mich in Ruh. Jetzt moin ich, hab ich vielleicht nur Oger abgemurkst. Moin ich, langt des. Ich moin, wir treffen auf en Haufe Assassinen. Ja, was is denn des da? Da eine Höhle, oder wie? Dafür hab ich bekanntlich eine Nase, gell? Ja gut, schaut nix aus. Ein Glück, gell? So war ich grad wieder in die Höhle gedüst. Ich düse nämlich lieber auf den Berg uff. Ja gut. Ishtar is genau vor mir. Oh Gott, komm ich da überhaupt uff? Ja, diesen Berg da. Jetzt reiß dich zusammen, Mara. Auf über den Berg. Also grad noch. Der Diego hat auch seine Mühe. Jetzt werden wir wahrscheinlich bald auf Assassinen treffen, oder? Tät ich sagen. Da ist der Eingang, oder wie? Und eigentlich, gell, wenn wir's nicht verschissen hätten, hätt mer in Ishtar noch ein paar Aufgaben zum Erledigen. Aber die fallen leider alle weg. Da glaub ich, hab ich mich ein bissel deppert angestellt. Aber scheiß drauf. Und es ruckelt wie Sau, oh Gott. Ich speicher lieber. Meine Framerate bei 90, oh Gott. Jetzt übertreibt es aber. Assassine. Und wahrscheinlich sauer, oder? Stinksauer. Man sieht das. Mein Ruf eilt mir voraus. Mein guter Ruf. Bleib stehen, du Feigling! Ich stehe. Wie e Einser. Mach noch fertig, die Sau. Mach das. Das war's mit dir. Jetzt sind fällig, die Säcke. Wer ist das? Giacomo oder so. Ein Italiener. Mit einem Pfeil im Hinterschädel. Ich bin gar nicht mal so schlecht. Ja, zumindest Gold dabei, gell? Das lohnt sich. Das muss man zugeben. Das Geile ist, jetzt kann ich raubend und mordend durch die Gegend ziehen. Und keinen juckt's. 50 Lernpunkte. Ich nehm alles mit. Der Mistkerl hat noch nicht mal Gold dabei. Die Waffe gehört jetzt mir. Hey, du reißt dich zusammen, gell? Mein Wasser. Alles mitnehmen. Ja, was ist denn da hinten noch? Der Mistkerl hat noch nicht mal Gold dabei. Wer ist der? Kaffer. Kaffer, der Bauer. Oh. Ein Assassine. Und ziemlich sauer. Bleib stehen, du Hund! Na gut. So, So, mir müssen da nachhelfen oder sind die tot? Oh, mein Kopf. Der is scheinbar tot. Besser so. Da muss ich wenigstens nicht nachhelfen. Ah, da schau her. Der Herr Schmied. Ich wusste, dass du mir nicht entkommst. Ja, Volldepp. Ich bin gar nicht mal so schlecht. Das war ein Schmied. Moment. Raus möcht ich. Jetzt könnt ich mich eigentlich schnell mal hinlegen, oder? Nicht, dass ich bei Nacht kämpfen muss. Das hab ich nicht so gern. Weg das. Frisch ausgeruht. Ans Werk, Diego. Jetzt, mein ich, wird's blutig. Jetzt gehen wir nämlich da uff. Und sie schauen schon wieder. Diese Deppen. Anstatt dass se heimgingen, gell? Und sonst war nix da, oder? Also Snapperkraut. Und eine Heilwurzel. Nehmen wir noch mit. Ja, da ich sagen, wird's gleich richtig abgehen, oder? Domat. Wie viel Kohle hab ich? 97.000. Ich glaub, eine neue Rüstung kostet 190.000, gell? Vielleicht krieg ich die Kohle zusammen. Da schau her. Schöne Aussichten. Und das da vorne, das ist das Haupttor. Da marschieren wir jetzt rein. Oh, da stehen schon. Warte mal. Schnell noch speichern. Pfeile hab ich noch. 771 Stück. Awesome. Ja gut. Mit dem hätt man mal plaudern können. Das wird heut allerdings nix sein. Elitekrieger. Den triff ich grad nicht, jetzt. Oh Gott. Schwer bewacht, hä? Bleib stehen, du Hund! Niemand entkommt mir! Oh, die schaffen wir schon. Herzinfarkt, war der erste. Diego, reiß dich zusammen. Aus sicherer Entfernung. Bissel schwächen die Säcke. Ja, das ist ein bisschen leichter. Wieso mal? Du wilder Teufel. Ja, gut. Zwei Stück werden ein bisschen problematisch. Da werden die Herrschaften lästig. So kennt man's ja. Ja, so mal. Dieser blöde Sack. Geht auf. Oh Gott, die erschlagen mich. Bleib stehen, du Feigling. Zeig's ihm! Ja, ich sag's ja, dass das ein bisschen kompliziert wird. In Ishtar. Schaff ich den, ha? Gut so. Jawohl. Moment, schneller saufen. Hier bin ich bereit. Bereit für alles. Leute, es gibt einen Kampf! Ja, wart einmal. Sein Speer. Wo hat er das geworfen? Da is. Es haut ab. Da, schau ma das an. Oh Gott. Sie sind mir schon auf die Fersen. Ich werde dich töten! Hey, wie komm ich denn da rauf? Bleib stehen, du Hund! Da komm ich nie rauf. Jetzt häng ich hinter der Mauer. Oh Gott. Komm her! Wer zaubert da? Was? Ein Zauberer, oh Gott. Komm her! Und der zaubert wie ein Blöder. Das heißt, ich mach mich aus dem Staub. Bleib stehen, du Hund! Ah, ich seh schon, das wird ein bissel dauern, bis mir da durch sind. In Ishtar. Was treiben die? Und dieser Magier, der wickert. Also die lauern schon, keiner kommt. Die warten auf mich. Ja gut, Angriff. Ich werde dich töten. Muntasir. Ja, das wird kein Spaß sein. Oh Gott, alle auf einmal. Die schaff ich nicht alle. Zumindest nicht im Zweikampf. Bleib stehen, du Hund! Schau das an, was da. Da geht's ja ganz schön ab, ha? Geh mal da in die. Mach schon! Jawohl. Einer weniger. Ja, wenn's grad mal einzeln kommen daten, gell? Dann könnt ich schaffen. Elitekrieger, oh Gott. Hey, wart einmal. Meine Chance. Nein, ich komm nicht rauf. Oh Gott. Aber da. Nein, da auch nicht. Jetzt häng ich fest, oh Gott. Jetzt erschlagen mich. Weil ich wieder mal die feige Sau spielen wollt. Und grad vom Dach runner schießen wollt. Die Elitekrieger. Die krieg ich schon klar, gell, im Zweikampf. Aber grad einen. Ja, wenn sich der mal schleichen tät. Jetzt aber. Jetzt komm ich. Da kommt dann noch einer. Und, oh Gott. Ich brenn. Und ich bin tot. Scheiße.